Herzlich willkommen zum singenden Adventskalender. Heute singen wir miteinander ein neues Lied, das letztes Jahr in Wernigerode entstanden ist, zum Jubiläum dort. Es hat Johannes Schenk und Luise Rockstedt, haben die Musik gemacht und Kerstin Schenk den Text. Und das Bukanensemble der Christusgemeinde in Wernigerode-Schierke singt es für uns. Haben Sie Freude dabei und singen Sie mit. Götliche Freude Lässt du den Menschen und gebt an, Bringt das Gute jeden Erbracht, der stand, Für die niemanden seine Freude hat. Lässt du den Menschen und gebt an, Bekomme und dir in großem Blut, Ist das Lied, wie ihr tägliches Blut. Lässt du den Menschen und gebt an, Zu dir und zu mir und in jedem Streit, Dass wir füreinander sind bereit. Lässt du den Menschen und gebt an, Das Licht der Liebe leuchtet in der Nacht, Trag es zu den Menschen und gebt an, Er zeigt und er gibt ein Jesus Christ, Der im Beter für uns gelogen ist. Der im Beter für uns gelogen ist. Lässt du den Menschen und gebt an, Der im Beter für uns gelogen ist. Der im Beter für uns gelogen ist. Der im Beter für uns gelogen ist. Untertitelung des ZDF, 2020